Ich habe eine Idee. Lass uns herausfinden, wer cooler ist. Dinosaurier oder Maschinen. Ich wette, meine Dinos gewinnen. Juhuhu. Hihihi, das glaubst du, aber meine Maschinen sind super stark. Wollen wir wetten? Juhuhu. Na klar, los geht's. Ich starte mit dem mächtigen T-Rex. Der war 12 Meter lang, wog 11 Tonnen und hatte einen Biss so stark wie ein Monsterbagger. Roar! Hihi, perfekt, denn ich bringe meinen Bagger ins Spiel. Der kann tonnenweise Erde heben, ganze Häuser abreißen und hat richtig Power und das, ohne fressen zu müssen. Brumm, brumm. Aber mein T-Rex konnte 19 Kilometer pro Stunde rennen. Stell dir das vor. Ein riesiger Dino, der wie ein Erdbeben auf dich zurennt. Dein Bagger kommt da nur langsam angerumpelt. Trapp, trapp, trapp. Pah, mein Bagger kann Löcher buddeln, Felsen heben und Straßen bauen. Dein Dino konnte höchstens brüllen und hoffen, dass keiner schneller rennt. Ha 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 ha. Miau, gut. Aber was ist mit dem Stegosaurus? Der hatte riesige Rückenplatten und einen Schwanz voller Stacheln. Eine echte Kampfmaschine. Ganz ohne Motoröl. Wusch. Tja, aber mein Feuerwehrauto. Das hat eine große Drehleiter, einen riesigen Wasserschlauch und macht richtig Lärm. Tatütata. Dein Stegosaurus hätte sich erschreckt und umgekippt. Tatütata. Hihi. Stell dir vor, der Stegosaurus rennt mit Blaulicht durch den Dschungel und ruft Brülltatütata. Hihihi. Oh ja, und statt Stacheln hat er eine Wasserspritze auf dem Rücken. Der erste Feuerwehrdino. Hihihi. Okay. Aber ich habe noch mehr. Der Brachiosaurus. Der war 23 Meter lang und 13 Meter hoch. Fast wie ein Wolkenkratzer auf Beinen. Wusch. Und ich schicke meinen Kran ins Rennen. Manche Kräne sind über 200 Meter hoch. Damit könntest du sogar dem Mond zuwinken. Wusch! Aber mein Brachiosaurus konnte mit seinem langen Hals die höchsten Blätter fressen. Ganz ohne Leiter oder Seilwinde. Mampf, Mampf. Ja, aber ein Kran kann Häuser bauen, Autos hochheben und Brücken errichten. Dein Dino hätte vielleicht ein Baumhaus gebaut und dann reingebissen. Hahaha. Ha, ha. Miau, das Baumhaus hätte bestimmt super ausgesehen. Mit einem Dino, der Äste balanciert und Bäume pflanzt. Hihihi. Und der Kran hätte daneben gestanden und die Dachziegel draufgehoben. Perfekte Teamarbeit. Juhu! Hihihi. Okay. Aber was ist mit dem starken Triceratops? Der hatte drei Hörner und ein Schild so dick wie eine Ritterrüstung. Grrr. Haha, ich bringe den Traktor. Der kann schwere Anhänger ziehen, Felder pflügen und Bäume umschubsen. Ganz ohne Hörner. Brumm, brumm. Aber mein Triceratops hätte einfach seinen Kopf gesenkt, angerannt und bumm. Weg ist der Baum. Bumm. Ja, und dann hätte mein Traktor die Bäume schön ordentlich aufgeladen. Dein Triceratops hätte sie wahrscheinlich nur angeknabbert. Mampf, mampf. Pff. Aber Dinos waren echte Naturhelden. Keine Schrauben, keine Motoren, nur Muskeln und Mampf. Mampf, Mampf. Aber Maschinen helfen den Menschen heute. Ohne Traktoren, Kräne, Bagger und Feuerwehrautos gäbe es keine Häuser, Straßen oder geretteten Kätzchen aus Bäumen. Hi, hi, hi. Das stimmt. Aber ohne Dinosaurier hätten wir heute gar keine so coolen Geschichten und Abenteuer. Ja, Mau. Und stell dir vor, ein Feuerwehrsaurus mit einer Drehleiter, ein Triceratops mit Anhänger, ein Kran Brachiosaurus und ein Bagger T-Rex. Ha, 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 ha. Miau, das wäre die coolste Baustelle der Welt. Mit Dinos und Maschinen zusammen. Juhu! Tatütata, wusch, brüll. Ich sehe es schon vor mir. Tatütata. Dann bauen wir zusammen eine Dino-Stadt. Mit Baumhäusern für Dinos und Rolltreppen für Kräne. Wusch! Und ich male ein riesiges Wandbild. Den Feuerwehrsaurus in voller Action. Hihi, das wird das beste Abenteuer aller Zeiten. Dinos und Maschinen, zusammen unschlagbar. Hihihi. Juhu. Ole doli, doli, doli.